sag ich. Ja, so kannst du wieder arbeiten, das ist immer Wahnsinn. Wo die Perforierung ist, das ist ein Horror, das ist ein Horror, wirklich. Nirgends so was, gell, Scheiße, jetzt fällt mir das oben auch noch, gell. Verdammt nochmal, ich bin halt kein gelernter Hausmann. Jetzt kann ich das wieder aufwickeln. Ah, grüß euch, liebe Damen und liebe Mädchen. Ja, jetzt muss ich das aufwickeln, ja. Naja, das sind meine Mistzagel, ne, das gibt's in Rollen, in Rollen gibt's die, ne, und ja, wenn's mir weiter zuschaut, ja, wenn ich das aufgerollt hab, diese Mistzagelrolle, ja, dann kennt's mein Beil sehen. Naja, ich bin an sich ein bissel angefressen, weil jetzt mir das runtergefallen ist, diese Mistzagelrolle, und jetzt muss ich das aufrollen, ja. Aber Spannung pur, Spannung wächst, gell, bla, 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 ich roll das jetzt auf, ja. Also bitte um Geduld, bitte um Geduld. Also das seht's eh, gell, wie ich das schön aufroll, also der Klopapierrollen hab ich schon öfters aufgerollt und Küchenrollen, aber das da ist das Erste, das ist wirklich ein Debüt für mich, weißt du. Ah, jetzt hab ich's bald schon. Ah ja, ich brauch ja ein Mistzagel, ich kann ja die Mistzagelrolle nicht zur Gänze aufrollen, jetzt muss ich mich umdrehen, da seht's, mein Allerwertester, gar so unhübsch ist er auch nicht, ne? Jetzt reiß ich natürlich da, wo ist denn die Scheißperforierung? Also so ist sie, der Dreck. Hau den Scheiß. Und jetzt seht's, naja, hab ich ja versprochen, mein schönstes Stück. Da staunen's, was? Ja, und was ist das? Eine Mistzagelrolle, eine Mistzagelrolle, schau, wie groß die ist. Oh, ja, ja, da bin ich dran, da bin ich dran. Also danke fürs Zuschauen und fürs Zuhören, gell? Na, das war ja ganz lustig, ja. Ja, den Scheiß kann ich jetzt auch aufrollen. Für einen Dreh, für einen Filmdreh, wo fang ich an, wo fang ich an, wo fang ich an? Erstens mal, das ist ja urlang, das ist ja wie eine Anaconda, die Riesenschlange im Amazonas. Moment, jetzt geht es ratzfatz, ratzfatz, geht den Scheiß, geht, du. Ich zeig euch, wie schnell das geht. Zack, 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 zack. Bitte, bitte, bitte. Ich hab eine gute Zeit, eine gute Zwischenzeit. Eine gute Zwischenzeit. Geh mal, geh mal, geh mal, du Wildschlange. Ja, nein, die will nicht. Ja, die hat grad ein Schweindel gefressen. Ein Schweindel runtergewürgt, ja. Verschlungen, eben gerade mitten im Dschungel, ja, du verdammte Wildschlange, du verschissene, du verschissene Anaconda, ich werd mit dir fertig, ja. Und, ja, weil das Schweindel gehört mir, das Schweindel gehört mir. So, und ist schon wieder aufgerollt, ne? So einfach ist es und da, ja, und das war's, danke. Danke für die Aufmerksamkeit.